Habe die Ehre und schön, dass du wieder da seid zu Icarus Woche 16 haben wir. Wieder ein neues Update, Scorched and Frozen. Schauen wir mal rein. Ich find das so mega, dass da jede Woche was Neues oder irgendwas gemacht wird, wo irgendwas irgendwie reinkommt oder rauskommt oder sonst. Oh, das ist einfach mega. Schauen wir mal kurz da rein. Schauen wir mal kurz da rein. Warte mal, der hat Sauerstoff, da ist das. Was ist der da? Sauerstoff, Wasser, zwei Module. Ah ja, die haben unten Module. Kälte, Hitze. Ich weiß noch gar nicht, wo wir jetzt hingehen. Schauen wir mal, neues Schürfgebiet. Neues Schürfgebiet. Bämsle. Das haben wir. Das haben wir auch. Ah ja, oh, das war das. Ich merk's grad. 14 Tage Zeit, Alter. Viel Arbeit war das. So, das ist Eis. Ich darf mir jetzt aber gern mal das anschauen. Was? Oh, drei Totenköpfe haben die. Drei, das ist eins. Weiß nicht, machen wir vielleicht erst mal noch mal das hier. Weil dann machen wir morgen, machen wir das. Das machen wir heute auf einmal hier. Das sind nur Scan. Das sind nur Scan. Dann lass uns mal noch kurz in die Werkstatt. Was kosten die Herstellungskosten? Bla, Forschungskosten. 750 Forschungskosten. Ja, moin. Ja. Wir haben noch 57, 100. Lol, Alter. Wir haben jetzt momentan einen Gustav, oder? Gustav hat keinen Slot. Was ist das eigentlich? Also ein Sauerstoffzaun. Okay, den haben wir nicht, weil ich mir das nicht vorab gekauft gehabt hab. Okay, der hat Wasser, Sauerstoff, oh Gott, aber Essen. Mir ist aufgefallen, Essen ist gar nicht so sinnvoll, ne? Muss man sagen. Der Essensslot kann gut sein. Ist aber jetzt nicht der beste, was es gibt. Okay, dann gehen wir so, würde ich sagen. Dann gehen wir so. Auf geht's. Auf geht's, Spezi. Fliegen wir kurz runter. Ja. Landen wir mal und dann schauen wir weiter. So. Auf geht's. Apropos, es ist übrigens wahrscheinlich ungefähr eine Stunde, bevor es rauskommt, die Folge. Weil das ganze Wochenende, ich hab's in Foundation schon erwähnt, ich hab das ganze Wochenende Factorio gespielt. So. Okay. Also wir brauchen mal Waffen. Grab your radar und bla bla bla. Bla bla bla. Mich wundert's, dass der so wenig gesagt hat bloß diesmal. Sonst sagt er immer so e halbe Story von der wilden Zauberzeit, oder? Und jetzt verzählt er gar nix. Das is cool, da hammer noch nie rum gewesen. Das is richtig nice, wenn's du direkt zum Eis schon spawnst, musst du net 5 Kilometer gehen. Okay. So. Ah, bin schon wieder ganz woanders mit meiner Herstellung. Ja, mal schauen, irgendwas hat sich, glaub ich, verändert, aber ich weiß net. Irgendwas haben se schon wieder umgestellt. Keine Ahnung. Wir sind nur active. In diesem Raum nicht im Teamspiel. Ah, okay, das is eigentlich nur Solo-Ding. Das is cool. Erhöhte Schlachtung. Nahrungssuche. Was is das da? Okay, lassen wir mal dabei. Aber ich wollt ganz was anderes, das fällt mir jetzt wieder ein. Ich tät immer noch gern irgendwie Tasten haben, da wo du das einfach machen kannst. Das is einfach immer noch nervig. Das fehlt, Stor fehlt natürlich. Stor fehlt natürlich. Da is schon Büffel unten, da schau her, noch mehr. Problem is, wir brauchen eigentlich Eisen oder so, ne? Jetzt machen wir zusammen da ein bissel Ding. Eigentlich brauchen wir, na, brauchen wir net, wir brauchen ja gar net so viel. Eigentlich brauchen wir nur Eigentlich braucht man nur, was braucht man? Ich weiß gar nicht. Hä? Oh, das is so weird, wenn du die ganze Zeit was anderes spielst und dann auf einmal wieder einer gehst und das. Zielschaden. Null. Kritischer Schaden plus 400 %. Oh, das is natürlich sehr nice. Sehr nice is das. Irgendwie das Gefühl, der baut da mehr ab aus wie sonst. Hey. Ah. Oh, das wird wieder e harte Umstellung wieder. Mit 20 is besser gelangen. Also, wir brauchen auf alle Fälle die Werkbank, Leder, en Schlafsack brauchen wir. Weil sonst, wenn's bald Nacht wird, dann können wir sie wieder Nacht machen, da hab ich keine Lust drauf. Ich hab an sich auch kein Problem, in die Höhle zu gehen, sofern eine da is. Weil es is, in meiner Meinung, es is halt easy schnell gemacht. Aber ich würd sagen, das mach ich zwischen der Folge dann. Wir bauen uns jetzt schnell unser Hauptding da so auf, so ein kleines Häusl. 4x4 oder so, 2x2, 4x4, Alter. Das is ja dann schon Hauptbase im Ding, im Außenposten. Da haben wir übrigens ganz schön viel Zeug jetzt ausprobiert. Das war so, so nice Sachen gesehen. Ich würd mir wünschen, dass du viel mehr so Zeug halt da machen kannst. Ja, ich hasse das. Das is wirklich belastend. Leder, ja. Jetzt sind wir soweit. Ich hab zwei Factorio gespielt, ich merk's schon. Ich hab gar kein Messer. Brauchen wir natürlich schon. El Mesero. Is natürlich gut, wenn der Wolf direkt neben unserem Shuttle spawnt. So, wo is jetzt der, an den Büffel können wir eh net halten. Dürfen wir gar net halten. Fällt mir grad ein, net killen, das bringt uns gar nix. Aber ich seh ihn nimmer. Siegen i nimmer. So, Sticks nemmer uff alle Fälle mit. Oh, do schau her. Hammer schun Kürbisse. Schun mol nice. Sticks könne mer aa brache. Stickity, stick, stick. Stickity. Stick, stick, stickity. Do ware aa Karotten, awwer die bringen uns so nix. Do war Kaffee. Actually kannt ma Kaffee oder so pflanzen. Jetzt gehn ma widder uff. Eventuell is jo do herum sogar e Höhle. Dann kannt ma sage, so, ja, do geh i dann in die Höhle, wenn ma Dinger, awwer wahrscheinlich net. Awwer ihr kennt uns ja, wie viel Luck das ma haben. Oxid brauche ma. Hammer doch gar nix zum Essen so, ne? Wenn ma drauf. Außer des eene Fleisch, was ma jetzt gekriegt haben. Is nix im Oxid. Ja, mit dem Ofe werd i net bauen. Oh, jetzt merke ma erscht mol in der Außenposten-Base, was ma für Platz eigentlich brauchen. Für das ganze Zeug. Also was ma brauchen dät, wenn ma das in normalen Ding aufbauen dät, hey, hui. Das is doch ganz sicher Beerenbusch is. Kann net sei. So, das is kaa Beerenbusch. Oner, wow. Wölfe gibt's uff alle Fälle. Was schaut das so? Top. Actually weiß i nimmer, ob der Büffel jetzt dot is oder net, weil i hab den net gekillt. Oh, do unten is noch einer. Oh, do is noch einer, oder? Ah, do is er hier, schau mol. Muss ma dann gleich oben. Bevor do irgendeiner daherkommt. Der will gleich mol wegschnecken. Passt eh perfekt, weil ma beides brauchen. Wo is mei Maus? Ah, ja, wo i sie nimmer drucken können, ne? Un der pennt einfach nur. Awwer der is ma do egal. Den kann i net. Es bringt ma nix, wenn i den mach. Bro, du bist ma so egal. Bleib einfach am Chillen. I hab keinen Reiz davor. Na. Klar, Alter. Klar. Dieses scheiß Messer bricht ja alle 5 Sekunden. Hab i widder ganz vergessen. Wölfe san do eindeutig do. Do müssen ma unbedingt do Essen machen. Mich wundert's, was mich grad wundert, dass i do kaa einzig Stringy Meat un so krieg. Kriegt ma jetzt widder bloß noch normales Fleisch raus, oder was? Is jetzt der Wolf, Alter. So. Weiter vorn war noch einer. Irgendwo. Ich kann mol schauen. Wo is er? Das Stringy Meat war schon praktisch. Aber jetzt kriegt ma's wahrscheinlich wieder nimmer. Ey, möcht mich so veräppeln. Möcht mich so veräppeln, ja, ey. Was is denn das Ding? Und der Hirschler. Haben wir doch da irgendwo geschossen. Jetzt weiß ich gar nimmer, wo der war. Is ja blöd, ne? Wenn ma en Hirsch schießt und nimmer findt. Da war der Stor. War der net irgendwo da? Hat doch keiner weggesneakt, Alter. Hat doch safe keiner weggesneakt. Die 5 Sekunden, wo der da gelegen is, is der ja net verrottet. Da war der Wolf. Da is er. Schau her, ich sag ja, dass er net weg is. Aber 68 Prozent is schon was, tät ich mal sagen. Is jetzt mal net nix. Mein Gott, Alter. Puh. Das war aber gut knapp. So wieder. Nee, Google, ich wollt nix von dir. So. Oh, is ja richtig. Ich glaub, es is aber Absicht, dass das da so is. Weil sonst tät's ja 1000 Jahr brauchen. Inventar, das brauchen wir. Fällt mir grad auf, ich muss mir sogar Wasser aufkochen. Ah, ich wollt das Messer herrichten. Weil sonst können wir ja gar net trinken. Da is ja kein Wasser, oder? Ja, da is ja kein Wasser da hinten. Aber da müsst der Bär auch rumlaufen. Also normaler Bär. Wenn ich das noch richtig weiß. Oh, Bacon. Stimmt, der kriegt ja Bacon. Bonuserfahrung. Bonuserfahrung. Brauchen wir Bonuserfahrung. Wo is das Feuer? Ja, das. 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 Eigentlich müsst jetzt schon wissen, was braucht. Okay. Hi. Hallo. Manchmal nervt mich das schon ein bissel, wie's funktioniert. Erstmal das. Dann den Rest. Okay. Bacon gibt halt auch nochmal so einen richtigen Boost. Muss man schon sagen. Jetzt müssen wir dann schauen. Wo is Schnee? In die Richtung. Also direkt so. Wie schaut's mit Knochenpfeilen aus? Schmeißt du hier. Dann. Muss mal schauen, wir brauchen mal das nicht. Bearbeitungsbank. Textilienbank brauchen wir. 50 Holz brauchen wir dafür. So. Das is da rein. Oh, ich vergess immer, das Ding is. Wow, Alter, dieser Effekt jetzt aber ganz schön. Umgebungstemperatur. Kann eigentlich praktisch, wenn irgendwo Körpertemperatur angezeigt wird, weil angeblich wird jetzt nur der Körper direkt affected. Laut Spiel. En lauter Entwickler. Da isch widder Wulf, Alter. Nix liegen lassen. Geben bloß unnötig Wölfe daher. Die wo da sowieso kommen. Merkt ma schon. Holz. Holz so. So. Holzi, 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 Holz, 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 Holz. Di, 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 di. Oh, wie lang is denn der Baam? Hammer's dann? Ja, das is schon Mann, ey. Und das wird ein Jahrtausendfester. Okay. Ja, da war irgend das, was ma dafür braucht, schon eine da. Das. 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 Was braucht ma dafür? Sticks 20. Das können ma auch wieder. Da kann ich ganz unbeschwert Mauern herstellen. Natürlich reicht's jetzt wieder nicht. Was sonst? Warum soll jetzt Holz reichen? Macht null Sinn, was da grad passiert is. Dass der Baam da oben fliegt wie so e Raketen. Echt schon weit gestorben, Alter. Das is wirklich passiert, oder? Ja, den scheiß Hammer auch noch bauen. Ich denk, ich kann ohne den Hammer diesmal spielen. Anscheinend geht's halt doch nicht. Ich denk, das is so richtig. Aber du vergisst immer wieder, dass du halt einfach dieses Kälte-Ding auch noch hast da. Wenn's ins Eisding gehst, ne? Das vergisst man halt immer wieder. So. Das muss ma unbedingt schauen. Einmal, zwei braucht ma. Zwei. Vier. Vier. Hallo? Hab ich wieder nicht genug Zeig oder was? Gott, das fehlt immer Holz, immer Holz. Jetzt krieg ich eh schon so viel Holz raus. So, jetzt komm. Immer Holz, Alter. Motor, sag mal was. So, jetzt machen wir wieder unser Standardhäusl auf. Ei, ei. Okay. Okay, was geht ab? Ah, die brauchen wir noch. ich, dass irgendwas los is. Bam. Bam. Aa noch die Dür. Die Dür misse mer noch eini da. Dann nemmen mer noch en Schlafsack setzen. Ah, das is den da, ja. Hä? Oh, das is der Bodn so am Arsch. Das is awwer gar net schlecht gemacht diesmal. Das hab ich aa schon eemol, hab ich das schon geschafft, dass der so schlecht Ding dut. Jetzt hast du das Problem schon nimmer. Ah, net nimmer so. Kann aa schlimmer sei, sowas. So. Des brauche mer. Oh, das Feld langt überhaupt nirgends hin. Den brauche mer aa. So, jetzt nemme mer da die Textilienbank her. Was will ich, das hab ich schon gemeint, dass die falsche war. Das brauche mer für die, für zwei. 12, 36, 36, 36, 44, 44, 54, 62. 62. 62. 45 brauche mer noch. Jetzt brauche mer noch 45. Eigentlich müsse mer nur Wölfe finden. Sollt das easy cheesy geh. Oh. Da fallt mer grad ei. Actually. Kenne mer en Regensammler bauen. Regensammler, wo is er? 60 Stoaner. Das muss mer noch unbedingt bauen. Oh. Schaffst du nimmer, wenn's regnet, Alter. Schaff ich safe nimmer. Nope. Verdammt, an das hab ich jetzt gar nimmer gedacht, dass ich en Wasser-Regensammler bauen kann. Dann hab ich safe genug. Shit. Ja, ich bin dabei. Bauen mer den mal bitte. Stelle mer dann gleich auße, falls dann wieder regnet. Na. Ach, so funktioniert's. Du bist ja e lustiger Kauz. Das is ja, dass was so niedrig is. Was zum Eis jetzt will ich kurz. Dass mer uns Schnee holen. Oder Eis halt, besser gesagt. Problem is halt, dass ich net weiß, wo der Opa Bär da rumlauft. so viel Zeig. Gehn ma schon in die richtige Richtung? Nee, da müssen ma. Da müssen ma. Kann ma jetzt a Riesenproblem kriegen. Wenn ich da jetzt en Bären fighten muss, dann is halt wirklich kacke. Un da du da nirgends so Fischsachen oder so gönnen kannst, dann müsst ich jetzt extra bis owwe zum Wasser laufen. Un des is schon echt weit. Hoff einfach, dass jetzt da der Eisbär net da vorn steht. Weil dann is halt Kacke am Dampfen. Ja, dann wahrscheinlich einfach hinter uns sei, der Bär. Is so wie. Der eine Bär hinter uns, der andere vor uns. Schau des mal an, ey, da is instant der Schneesturm. Brauch bloß Eis. Mehr brauch ich net. Schon, dass er mich net sieht. Er mich sieht, dann bin ich dead. Des is einfach so. Raus aus dem Scheiß. Minus 420 Grad ohne irgendwas is net so geil. Büffel. Bringt uns gar nix. Wasser gibt uns immer noch Bescheid. Inventar. Ich kann net, wenn er da drauf hängt. Oh, des mit dem Stack geht jetzt, oder was? Hätt jetzt net gedacht, dass des jetzt schon geht. Des is mir jetzt die ganze Zeit net gegangen. Actually weiß ich gar nimmer genau, wo ich mein Ding gebaut hab. Wo, glaub ich. Ei, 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 ei. Ja, ich bin dabei. Was halt auch wieder des Pech, dass du koi Wassermelone oder so findest. Aber man muss ja sagen, ich bin selber schuld. Komplett selber schuld. Ich hätt mir vorher schon en Regensammler bauen können oder schon änder gehen können. Aber ich war einfach wieder zu gestungert. Ja, ich bin noch dabei. Bin doch dabei. Komm schon. Komm schon. So. Gut. Bissel was haben wir jetzt mal. Wenn's jetzt einmal regnet hat, dann hätten wir wieder voll. Is kein Sprit mehr drin. Ah, halt. Da is einer. So. Inventar. Fleisch. Sauerstoff haben wir auch keinen mehr. Geht wieder richtig rund bei uns. Da is nichts drin. Weil wir noch nix aufgefangen haben. Aber wenn wir des mal auffangen, dann haben wir dann endlich viel Wasser. Weil ich hab da im Außenposten haben wir ja 50 Liter oder so drin gehabt, gefühlt. Das geht einfach net aus. So. Was haben wir ein bissel? Das haben wir ein bissel. Mal schauen, was brauchen wir jetzt noch? Ah, den Wolf müssen wir. Sonst vergrabelt der uns da. Ja, String Meat. Perfekt. Perfekter Dingersatz is das. Der kummt einer. Dann. Klar, Alter. Klar greifst du mich unterm Ding an. Was bist denn du für einer, Alter? Spacken, ey. Wegen ihr eigentlich, ey. Greift mich unterm Ding an. Jetzt Feier holen. Stellen wir ins Heisel eine. Das macht ja nix. Anscheinend macht's nix. So, das bringt nämlich richtig gut Zeug. Ausdauer, Gesundheit, Gesundheitsreg plus 5. Das bringt auch noch mehr Erfahrung. Lol. Also kriegen wir jetzt insgesamt, mit dem kriegen wir 15, 15, 25, 55 Prozent mehr Erfahrung. Deswegen haben wir so viel die ganze Zeit gekriegt. Lol. Und das in einem Außenpost, in einer anderen Mission war das, gell? Perfekt, jetzt kriegen wir Wasser. Besser kann's net laufen. Besser kann's net laufen. Was? Nein, ich bin schon wieder verletzt, Alter. Der blöde Wolf da, Alter, weil der mich unter das Ding angreifen kann. Ja klar, ey. Was sonst, gell? Inventar. Halt. Okay. Brauchen wir Sauerstoff. Oh, das ist instant hell. Das ist ja nice. Das ist instant Tag dort. Das ist richtig nice, okay. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bei der nächsten Folge schauen wir, dass wir alles machen. Also alle Radarspots aufstellen, oder glauben wir, dass so ist wie beim ersten Mal. Denke ich mal, die drei Radarspots, ja, ich glaub, es gehen A, B und C oder 1, 2, 3, ich weiß nicht mehr. Auf alle Fälle, ich mach dabei die Rüstung fertig, dass wir in den Schnee raus können. Ich hoff, dass wir die Bären wegkillen können. Oder auch noch Bären. Andererseits. Ja, links oben geht's zum letzten Upload vom Kanal, links unten zur Icarus Playlist, rechts geht's direkt zum Kanal. Also bis zum nächsten Mal. Ciao.